Hey Kinder, was geht bei euch ab? Ich habe eine ganz dringende Frage an euch und zwar hatte ich eben einen ultramerkwürdigen Bug. Das Spiel läuft hier auf sein Ende hinaus. Es sind noch drei Leute übrig, also ich und zwei andere. Der eine da oben ballert auf mich runter, ich merke direkt Schizzle. Da muss ich was tun. Ich hatte da diese Axt zum ersten Mal und wusste nicht, wie die so funktioniert und das war natürlich vollkommen, äh, ja. Jetzt passt auf, guckt mal. Achtung. Ich werde einfach. Einfach zum Huhn. Ich konnte keine Sekunde lang einen Hit erkennen oder sowas. Schaut mal, mein Life füllt sich gerade auf. Die Zone ist nicht bei mir, beziehungsweise ich stehe noch in der guten Zone. Alles ist cool, ne. Sie kommt etwas näher. Aber schaut mal, sobald es hier voll ist, diese, diese Repairing Armor Geschichte, bin ich ein Huhn. Wurde ich von irgendwo angeschossen oder was? Habe ich irgendwas übersehen? Ich bin, ich bin da noch mittelmäßig frisch in dem Spiel und habe hier wirklich schon den, den ersten Platz gerochen, ja. Weil ich auch gesehen habe, dass der runterkommen muss, ne. Wenn man oben auf die Karte guckt, da, er steht jetzt fast außerhalb des Kreises oder gerade so drin. Er wird wahrscheinlich runterkommen. Ich habe da noch eine gute Chance, ihn zu natzen, ne. Weil jetzt war auch von der Rüstung her ganz gut dagestanden. Und dann werde ich einfach zum Huhn. Hat das Spiel irgendeinen Mechanismus, dass man, wenn man sich am Ende heilt, dass man dann zum Huhn wird, weil man sich nicht heilen darf oder sowas? Was habe ich da verpasst? Man sieht ja auch an den Rändern, wenn man getroffen wird, dann wird es kurz zu rot. Ich höre auch keinen Schuss. Ich habe irgendwas, was ist da los? Möglicherweise gibt es irgendeine besondere Regel, dass man sich am Ende nicht mehr heilen darf, weil man sonst das feige Huhn ist oder sowas. Aber ich war echt kurz schockiert, dass ich, dass ich einfach so zum... Ne, ich gucke mich kurz um und denke, hä? Vielleicht weiß ja einer von euch, was da los ist. Ich habe, äh, ich habe keine Ahnung. Haut rein! Outro